Ich gehe in die Stadt. Ich feiere sehr gerne. Adoro le feste. Tom verlor seine Arbeit. Ist der Platz noch frei? Ich wünschte, ich wäre größer. Ich wünschte, ich wäre größer. Ich würde das gern sehen. Ich würde das gern sehen. Vorrei vederlo. Es geht mir schon besser. Ich habe die Armbanduhr verloren. Ich habe die Armbanduhr verloren. Tom gab mir einen Stift. Tom gab mir einen Stift. Tom me ha dato una penna. Das ist eine Sonnenblume. Das ist eine Sonnenblume. Es ist ein Girasole. Es ist ein Girasole. Magst du Musik? Ich unterrichte Englisch. Ich unterrichte Englisch. Sie müssen glücklich sein. Sie müssen glücklich sein. Sie müssen glücklich sein. Sie müssen glücklich sein. Wer schrieb Hamlet? Wer schrieb Hamlet? Wer schrieb Hamlet? Tom sieht gelangweilt aus. Tom sieht gelangweilt aus. Seine Nase blutete. Il suo naso sanguinava. Ich bin nicht übergewichtig. Non sono obeso. Ich bin nicht übergewichtig. Non sono obeso. Rufen Sie mich nicht mehr an. Non chiamarmi più. Rufen Sie mich nicht mehr an. Non chiamarmi più. Ich reiste alleine. Ho viaggiato da solo. Ich reiste alleine. Ho viaggiato da solo. Nicht in panicausbrechen. Niente panico. Nicht in panicausbrechen. Niente panico. Kopf hoch. Non discoraggiare. Kopf hoch. Non discoraggiare. Ich habe meinen Spaß. Mi sto divertendo. Ich habe meinen Spaß. Mi sto divertendo. Du siehst beschäftigt aus. Sempre preoccupato. Du siehst beschäftigt aus. Sempre preoccupato. Ich heirate. Ich heirate. Mi sposo. Ich heirate. Mi sposo. Sie gehorcht ihm. Leilio obbedisce. Sie gehorcht ihm. Leilio obbedisce. Meine Schwester ist verheiratet. Meine Schwester ist verheiratet. Minha sorella es sposata. Sprechen Sie französisch? Parlate francese. Sprechen Sie französisch? Parlate francese. Ich brauche einen Briefumschlag. Mi serve una busta. Ich brauche einen Briefumschlag. Mi serve una busta. Giraus. Eschi. Giraus. Eschi. Schön für Euch. Buon per te. Die Frauen zuerst. Prima le Signore. Prima le Signore. Ich war nicht ehrlich. Sie ist sehr beschäftigt. Lasst uns anfangen. Ich rede viel. Auf ihn kann man sich verlassen. Auf ihn kann man sich verlassen. Ich liebe sie. Ich liebe sie. Tom kann nicht schwimmen. Tom kann nicht schwimmen. Tom kann nicht schwimmen. Wer ist am gewinnen? Wer ist am gewinnen? Ich habe am Sonntag Zeit. Ich habe am Sonntag Zeit. Sono libero la domenica. Was heißt das? Que cosa significa? Ich bin ein bisschen müde. Ich bin ein bisschen müde. Du bist sehr mutig. Du bist sehr mutig. Sie gingen hin. Andarono li. Andarono li. Sie gingen hin. Andarono li. Sie gingen hin. Sie gingen hin. Dieses Auto gehört ihr. Das Auto gehört ihr. Das Auto gehört ihr. Ich schlafe gerne. Mi piace dormire. Mi piace dormire. Ich schlafe gerne. Mi piace dormire. Perfekt. Perfetto. Perfekt. Perfetto. Perfetto. Ich habe einen Spaziergang gemacht. Ho fatto una passeggiata. Ich habe einen Spaziergang gemacht. Du bist mir im Weg. Sei dalla mia parte. Du bist mir im Weg. Sei dalla mia parte. Lasst euch Zeit. Fai con comodo. Lasst euch Zeit. Fai con comodo. Willst du es wirklich? Lo vuoi veramente? Willst du es wirklich? Lo vuoi veramente? Ich bin gerne mit Tom. Mi piace stare con Tom. Ich bin gerne mit Tom. Mi piace stare con Tom. Ich habe pech. Sono sfortunato. Ich habe pech. Sono sfortunato. Was macht sie? Che lavoro fa? Was macht sie? Che lavoro fa? Du möchtest gehen? Vuoi andare? Du möchtest gehen? Vuoi andare? Du möchtest gehen? Vuoi andare? Heute geht's mir gut. Mi sento bene oggi. Lasst uns Fußball spielen. Giochiamo a Calcio. Lasst uns Fußball spielen. Giochiamo a Calcio. Es ist heute wolkig. Oggi è nuvoloso. Es ist heute wolkig. Oggi è nuvoloso. Habt ihr keinen hunger? Non avete fame? Habt ihr keinen hunger? Non avete fame? Ich bin noch nicht bereit. Non sono ancora pronto. Ich bin noch nicht bereit. Non sono ancora pronto. Magst du Regen? Ti piace la pioggia? Magst du Regen? Ti piace la pioggia? Dieses Buch ist neu. Questo libro è nuovo. Dieses Buch ist neu. Questo libro è nuovo. Wo ist das Buch? Dov'è il libro? Wo ist das Buch? Dov'è il libro? Großartig, nicht wahr? Grande, vero? Großartig, nicht wahr? Grande, vero? Ihr müsst das tun. Dovresti farlo. Ihr müsst das tun. Dovresti farlo. Tom ist sehr freundlich. Tom è molto gentile. Tom è molto gentile. Tom è molto gentile. Es gehört meinem bruder. È di mio fratello. Es gehört meine bruder. È di mio fratello. Dies ist mein Auto. Sie ist ungefähr in meinem Alter. Sie ist ungefähr in meinem Alter. Hat Tom schon angerufen? Tom hat ja chiamato. Hat Tom schon angerufen? Tom hat ja chiamato. Ich liebe meine Arbeit wirklich. Il mio lavoro mi piace davvero. Ich liebe meine Arbeit wirklich. Il mio lavoro mi piace davvero. Hier ist meine Brieftasche. Ecco il mio Portafoglio. Hier ist meine Brieftasche. Ecco il mio Portafoglio. Das Radio ist zu laut. La radio è troppo alta. Das Radio ist zu laut. La radio è troppo alta. Koch etwas Wasser. Fai bollire un po' l'acqua. Koch etwas Wasser. Fai bollire un po' l'acqua. Tut mir leid, ich habe es vergessen. Mi dispiace, me ne sono dimenticato. Tut mir leid, ich habe es vergessen. Mi dispiace, me ne sono dimenticato. Ich habe ein Buch verkauft. Ho venduto il libro. Ich habe ein Buch verkauft. Ho venduto il libro. Es ist eine Überraschung. Es ist eine Überraschung. Es ist eine Überraschung. Es ist eine Überraschung. Lass ihr reinkommen. Fateli entrare. Lass ihr reinkommen. Fateli entrare. Ich habe Ferien. Sono in vacanza. Ich habe Ferien. Sono in vacanza. Denk bitte darüber nach. Per favore, pensaci. Denk bitte darüber nach. Per favore, pensaci. Rühr mich nicht an. Rühr mich nicht an. Hunde können schwimmen. I cani possono mutare. Hunde können schwimmen. I cani possono mutare. Ich bin nicht kreativ. Non sono kreativo. Ich bin nicht kreativ. Non sono kreativo. Der junge rannte weg. Il ragazzo corse via. Der junge rannte weg. Il ragazzo corse via. Wie steht es? Come vanno le cose? Wie steht es? Come vanno le cose? Erinnerst du dich? Erinnerst du dich? Ti ricordi? Erinnerst du dich? Ti ricordi? Ich brauche nix. Non mi serve nulla. Ich brauche nix. Non mi serve nulla. Meine Schwester hat ein Klavier. Mia sorella ha un pianoforte. Meine Schwester hat ein Klavier. Mia sorella ha un pianoforte. Ich habe über Musik gesprochen. Ho parlato di musica. Ich habe über Musik gesprochen. Ho parlato di musica. Es ist wahr. È vero. Es ist wahr. È vero. Herein. Entrate. Herein. Entrate. Es ist kalt hier drin. Fa freddo qua dentro. Es ist kalt hier drin. Fa freddo qua dentro. Ich weiß, dass Thomas weiß. Ich mag Katzen. Amo i gatti. Ich mag Katzen. Amo i gatti. Mach es doch. Fa noi basta. Mach es doch. Fa noi basta. Wo sind sie jetzt? Dove sei ora? Wo sind sie jetzt? Dove sei ora? Geben Sie mir das Buch. Dammi il libro. Geben Sie mir das Buch. Dammi il libro. Ist das hier ihr Fahrrad? E la tua bicicletta, questa? Ist das hier ihr Fahrrad? E la tua bicicletta, questa? Wo ist das Tor? Wo ist das Tor? Dove è la porta di marco? Wo ist das Tor? Dove è la porta di marco? Ich glaube an dich. Credo in te. Ich glaube an dich. Credo in te. Schön wär's, wenn ich jünger wäre. Vorrei essere più giovane. Schön wär's, wenn ich jünger wäre. Vorrei essere più giovane. Es ist brandneu. È nuovo di zecca. Es ist brandneu. È nuovo di zecca. Ist er japaner? Lui è giapponese. Ist er japaner? Lui è giapponese. Er hat zehn Kühe. Ha dieci mucche. Er hat zehn Kühe. Ha dieci mucche. Du hast mir gefehlt. Mi sei mancato. Du hast mir gefehlt. Mi sei mancato. Ist das unser Hotel? E questo è il nostro hotel. Ist das unser Hotel? E questo è il nostro hotel. Ich esse immer auswärts. Mangio sempre fuori casa. Ich esse immer auswärts. Mangio sempre fuori casa. Tom war auch da. Tom è stato anche là. Tom war auch da. Tom è stato anche là. Dieser Apfel ist schlecht. Questa mela è cattiva. Dieser Apfel ist schlecht. Questa mela è cattiva. Mögen si schwarze Katzen? Vi piacciono i gattineri? Mögen si schwarze Katzen? Vi piacciono i gattineri? Die Neuigkeit machte sie traurig. Die Neuigkeit machte sie traurig. La notizia l'ha resa triste. Fügen Sie ein bisschen Milch hinzu. Aggiungi un po' di latte. Fügen Sie ein bisschen Milch hinzu. Aggiungi un po' di latte. Such mich nicht. Non mi cercare. Such mich nicht. Non mi cercare. Sie mag orangen. A lei piacciono le arance. Sie mag orangen. A lei piacciono le arance. Ich wünschte, ich hätte ein Auto. Vorrei avere un'automobile. Ich wünschte, ich hätte ein Auto. Vorrei avere un'automobile. Spiel nicht hier. Non giocare qua. Spiel nicht hier. Non giocare qua. Ich war zu Hause. Ero a casa. Ich war zu Hause. Ero a casa. Ich habe 300 Dollar. O 300 Dollari. Ich habe 300 Dollar. O 300 Dollari. Ich habe ihn noch nicht getroffen. Non lo ho incontrato. Ich habe ihn noch nicht getroffen. Non lo ho incontrato. Bitte mache eine Kerze an. Per favore, accendi una candela. Bitte mache eine Kerze an. Per favore, accendi una candela. Etwas Saft, bitte. Del Succo, per favore. Etwas Saft, bitte. Del Succo, per favore. Was ist der Preis? Qual è il Prezzo? Was ist der Preis? Qual è il Prezzo? Ich bin bald zurück. Ritorno presto. Ich bin bald zurück. Ritorno presto. Ich mag kurze Haare. Mi piacciono i capelli corti. Ich mag kurze Haare. Mi piacciono i capelli corti. Ich schätze, wir könnten. Penso che potremmo. Ich schätze, wir könnten. Penso che potremmo. Lies dieses Buch. Leggi questo libro. Lies dieses Buch. Leggi questo libro. Wie tief ist dieser See? Quanto è profondo questo lago? Wie tief ist dieser See? Quanto è profondo questo lago? Mach das Fenster auf. Apri la finestra. Mach das Fenster auf. Apri la finestra. Ich möchte viel mehr. Voglio mosto di più. Ich möchte viel mehr. Voglio mosto di più. Heute ist es regnerisch. Oggi più voso. Heute ist es regnerisch. Oggi più voso. E' pronto. Oggi più voso. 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 Lo sentì uscire. Oggi più voso. Oggi più voso. Oggi più voso. Vorrei essere ricco. Darf ich dieses Buch haben? Posso avere questo libro? Darf ich dieses Buch haben? Posso avere questo libro? Er erhielt den ersten Preis. Ha ottenuto il primo premio. Er erhielt den ersten Preis. Ha ottenuto il primo premio. Ich werde nach Hause gehen. Ho intenzione di tornare a casa. Ho intenzione di tornare a casa. Ich werde nach Hause gehen. Ho intenzione di tornare a casa. Das geht dich nichts an. Non sono affari tuoi. Das geht dich nichts an. Das geht dich nichts an. Non sono affari tuoi. Du wirst arbeit finden. Troverai un lavoro. Du wirst arbeit finden. Troverai un lavoro. Ti langsama. Cammina più lentamente. Ghi langsama. Camina più lentamente. Ghi langsama. Camina più lentamente. Wollt ihr reich sein? Ich kenne seine Familie. Das ist alles, was ich habe. Alle Hunde sind am Leben. Alle Hunde sind am Leben. Sie verpassten den Zug. Sie verpassten den Zug. Die Uhr geht falsch. Die Uhr geht falsch. Der Junge ist nett. Der Junge ist nett. Der Junge ist nett. Alles ist gut. Alles ist gut. Sie veranlasst mich, dorthin zu gehen. Sie veranlasst mich, dorthin zu gehen. Heute ist Samstag. Heute ist Samstag. Sie redet viel. Sie redet viel. Er ist sehr ehrlich. Er ist sehr ehrlich. Er ist sehr ehrlich. Er ist sehr ehrlich. Ich bin unterwegs. Ich bin unterwegs. Sie tippt gut. Sie tippt gut. Sie tippt gut. Es war nicht leicht. Es war nicht leicht. Es war nicht leicht. Er ist gelb. Le Banane sind gelb. Ich glaube an Gott. Ich glaube an Gott. Ich glaube an Gott. Wohin ist sie gegangen? Lein, dove è andata? Ich lerne gerade. Ora sto studiando. Ich lerne gerade. Ora sto studiando. Ich glaube an ihn. Credo in lui. Ich glaube an ihn. Credo in lui. Kannst du ihn anrufen? Puede leforarli? Kannst du ihn anrufen? Puede leforarli? Wer sind sie? Chi sono loro? Maria ist groß. Maria è alta. Maria ist groß. Maria è alta. Du hast gegen das Gesetz verstoßen. Du hast gegen das Gesetz verstoßen. Du hast gegen das Gesetz verstoßen. Ich lebe in der Stadt. Ich lebe in der Stadt. Vivo in città. Jeder liebt Musik. Tutti amano la Musica. Jeder liebt Musik. Tutti amano la Musica. Ich bin ein Student. Sono uno studente. Ich bin ein Student. Sono uno studente. Bitte. Bitte. Di nulla. Bitte. Di nulla. Wir brauchen euch nicht. Non abbiamo bisogno di te. Wir brauchen euch nicht. Non abbiamo bisogno di te. Wo wurde er geboren? Dove è nato? Wo wurde er geboren? Dove è nato? Ich wohne auf dem Land. Abito in Campagna. Ich wohne auf dem Land. Abito in Campagna. Dazu kommt es nicht. Quello non succederà. Dazu kommt es nicht. Quello non succederà. Du hast es schon wieder getan. Lo hai fatto di nuovo. Du hast es schon wieder getan. Lo hai fatto di nuovo. Ich zähle auf Tom. Conto su Tom. Ich zähle auf Tom. Conto su Tom. Lass den Hund nicht rein. Lascia il cane fuori. Lass den Hund nicht rein. Lascia il cane fuori. Es ist jetzt sehr kalt. Fa molto freddo ora. Es ist jetzt sehr kalt. Fa molto freddo ora. Darauf würde ich mein Leben verwetten. Ci scommetterei la vita. Darauf würde ich mein Leben verwetten. Ci scommetterei la vita. Tom kann schnell rennen. Tom sa correre veloce. Tom kann schnell rennen. Tom sa correre veloce. Ich bin genauso alt. Ho la stessa età. Ich bin genauso alt. Ho la stessa età. Die Mädchen haben gewonnen. Le ragazze hanno vinto. Die Mädchen haben gewonnen. Le ragazze hanno vinto. Studiert ihr Chemie? Studi Chemie. Studi Chemie. Studi Chemie. Lag ich damit falsch? Mi sbagliavo. Lag ich damit falsch? Mi sbagliavo. Wieso heulst du? Perchè pianggi? Wieso heulst du? Perchè pianggi? Magst du mich? Mi ami. Magst du mich? Mi ami. Mi ami. Wir heiraten. Non ci sposiamo. Wir heiraten. Non ci sposiamo. Bitte liest dieses Buch. Per favore, leggi quel libro. Bitte liest dieses Buch. Per favore, leggi quel libro. Nimm es gelassen. Fa il distaccato. Nimm es gelassen. Fa il distaccato. Tom textete weiter. Tommaso continuava a scrivere messaggini. Tom textete weiter. Tommaso continuava a scrivere messaggini. Ist sie Ärztin? È una dottoressa? Ist sie Ärztin? È una dottoressa? Ich habe eine Familie. O una familia. Ich habe eine Familie. O una familia. Ich fürchte mich vor Hunden. O paura dei cani. Ich fürchte mich vor Hunden. O paura dei cani. Tom ist nicht zu Hause. Tom non è in casa. Tom ist nicht zu Hause. Tom non è in casa. Sie ist nicht arm. Lei non è povera. Sie ist nicht arm. Lei non è povera. Möchtest du Eis? Vuoi del ghiaccio? Möchtest du Eis? Vuoi del ghiaccio? Du bist ekelhaft. Sei disgustoso. Du bist ekelhaft. Sei disgustoso. Ich mag Filme. Mi piacciono i film. Ich mag Filme. Mi piacciono i film. Ich werde darüber nachdenken. Ci penserò? Ich werde darüber nachdenken. Ci penserò? Da kommt ein Auto. C'è una macchina che arriva. Da kommt ein Auto. C'è una macchina che arriva. Tom wurde adoptiert. Tom fu adottato. Tom wurde adoptiert. Tom fu adottato. Wie wär's mit einem Imbiss? Cosa ne dici di uno Spuntino? Wie wär's mit einem Imbiss? Cosa ne dici di uno Spuntino? Er hat ein Auto. Ha una macchina. Er hat ein Auto. Ha una macchina. Ich wünschte, ich hätte sie gesehen. Vorrei aver la vista. Ich wünschte, ich hätte sie gesehen. Vorrei aver la vista. Du kannst reinkommen. Puoi entrare. Du kannst reinkommen. Puoi entrare. Mi es zum weinen zumute. Mi sento di piangere. Mi es zum weinen zumute. Mi sento di piangere. Ich habe einen Hund gesehen. Ho visto un cane. Ich habe einen Hund gesehen. Ho visto un cane. Ich mag Baseball. Mi piace il Baseball. Ich mag Baseball. Mi piace il Baseball. Sei nicht traurig. Non essere triste. Sei nicht traurig. Non essere triste. Entschuldigen Sie. Scusatemi. Entschuldigen Sie. Scusatemi. Wer hat diesen Kuchen gemacht? Chi ha fatto questa torta? Wer hat diesen Kuchen gemacht? Chi ha fatto questa torta? Ich habe einen Hund. O un cane. Ich habe einen Hund. O un cane. Das Abendessen ist fertig. La cena è pronta. Das hier ist ein Löwe. Questo è un Leone. Das hier ist ein Löwe. Questo è un Leone. Ich bin Veganer. Sono vegano. Ich bin Veganer. Sono vegano. Ich gebe meinen Fehler zu. Ammetto il mio errore. Ich gebe meinen Fehler zu. Ammetto il mio errore. Ich sperrte mich selbst aus. Mi sono chiuso fuori. Ich sperrte mich selbst aus. Mi sono chiuso fuori. Ich bin sicher. Sono sicuro. Ich bin sicher. Sono sicuro. Ich wüsste gerne, warum Tom fortging. Mi chiedo perché Tom abbia lasciato. Ich wüsste gerne, warum Tom fortging. Mi chiedo perché Tom abbia lasciato. Gehst du auch dorthin? Stai andando anche tu. Gehst du auch dorthin? Stai andando anche tu. Ich mag rote rosen. Mi piacciono le rose rosse. Ich mag rote rosen. Mi piacciono le rose rosse. Ich rante um mein Leben. Correvo per salvarmi la vita. Ich rante um mein Leben. Correvo per salvarmi la vita. Si wurde befördert. Si wurde befördert. E' stata promossa. Si wurde befördert. E' stata promossa. Dieses Buch ist schwer. Questo libro è pesante. Dieses Buch ist schwer. Questo libro è pesante. Lasst uns ein Lied singen. Lasst uns ein Lied singen. Lasst uns ein Lied singen. Cantiamo una canzone. Wie geht es ihrer Mutter? Come sta vostra madre? Wie geht es ihrer Mutter? Come sta vostra madre? Ist das Frühstück fertig? E' pronta la colazione? Ist das Frühstück fertig? E' pronta la colazione? Das ist meine Schule. Questa è la mia scuola. Das ist meine Schule. Questa è la mia scuola. Guck mal, die Katze. Guarda il Gatto. Guck mal, die Katze. Guarda il Gatto. Ich möchte ein Lied singen. Voglio cantare una canzone. Ich möchte ein Lied singen. Voglio cantare una canzone. Wird es heute regnen? Pioverà oggi. Wird es heute regnen? Pioverà oggi. Jetzt oder nie? Ora o mai più? Ora o mai più? Ich bin frei. Sono libero. Ich bin frei. Sono libero. Schließlich entkam ich. Infine scappai. Schließlich entkam ich. Infine scappai. Mir ist hunde kalt. Sento freddo da battere i denti. Mir ist hunde kalt. Sento freddo da battere i denti. Wo ist meine Pizza? Dov'hä la mia Pizza? Wo ist meine Pizza? Dov'hä la mia Pizza? Sento freddo da battere i denti. Absolut. Untertitelung des ZDF, 2020